Nein, hatte ich echt nicht. Oder whatever, du hattest. Ich hänge hier! Please, Kev! Kev ist so ein Bastard, man. Alter, Deko, du bist nicht besser. Kein bisschen. Hä, er quillt uns genau vor den Punkt, Alter. Ey, die ist eine Falle. Du bringst mich beim WarRite um. Genauso bestimmt. Schon wieder Deko, Mann! Ey, was habt ihr für scheiß Probleme, Mann? Hallihallo, ihr Lieben! Seid ganz herzlich willkommen zu einem weiteren Teil GTA Online-Lektion. Heute geht es wieder mit guter Laune direkt voran mit einer Level-Russian zusammen mit Mabossa und Deko. Hallihallo, ihr Lieben! Pervo, was geht's? Wuhu! So, ab geht's! Ihr seht alle scheiße aus. Keiner von euch hat ein cooles Outfit an. Doch, Kev hatte gerade ein cooles Outfit. Ich hab immer noch ein cooles Outfit an. Und ich hab was umgestellt. Ja, ich hab mich immer über das GTA-Radio beschwert. Und ich hatte gehofft, dass GTA das irgendwann fixen würde. Und jetzt hab ich mir von Deko ein Beispiel, eine Scheibe von Deko abgeschnitten. Und einfach mit einem Musikplayer im Hintergrund laufen gelassen. Ich glaube, jeder von uns kann eine Scheibe Deko vertragen. Eine Scheibe Deko? Aber wenn wir zwei Scheiben abschneiden, Deko, dann ist nichts mehr da von dir. Doch. Hast du denn los? So, mit dem Reaper zocken wir jetzt, Muchachos, ha? Ach, zieh dich! Was ist für eine scheiß Farbe, Mann? Warte, was passiert hier? Du hast den Kampf verloren, Kev. Du hast den Kampf verloren. Ich habe heute extra eine ganz spezielle Farbe genommen. Eine schöne Farbe. Hä? Oh! Verpiss dich! Hey, Digga, ich stehe hier im Bus, Alter. Wie willst du die? Haha! Im Bus? Da ist doch was im Bus, Junge! Hä? Wer... Ich hatte die ganze Zeit nur eine scheiß Pistole! Hol ihn dir! Loil! Loil! Kämpf! Annäherungssilf! Fahr da hinab! Scheiße! Es geht direkt los! Lass mich hier da! Alter! Wie geil ist das denn? Nooil! Hier sind genau meine Reifen geplatzt! Loil! Nein! Loil! Schon wieder, Kev? Wie viele willst du noch für mich hinlegen? Ich bin schon letzter! Mal runter, Alter! Immer mehr Geschenke für... Wie fährst du denn, Diko? Aus dem Weg! Schneller! Uhu! Vollspeed! Ist das geil, Alter! Yeah! Do it for the kids! Bam! Ich leg mir was für Marvin hin! Ey, das war ne Granate! Hahaha! Okay! Bye, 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 bye! Liebe des Linden! Bye, bye, Diko, Diko! Ciao, deine Reifen! Nein! Ich kann nicht mehr links! Ich kann nicht mehr links! Ich kann nicht mehr links! Lass mich! Loil! Jetzt wird wieder mit den Fäustellen gespielt! Jetzt wird richtig basiert! So, Granate! Nein! Nein! Haha! Ich hab dir vorbrücken gemacht! Ja, ja, genau! Ey, weißt du, was scheint ihr? Dass man mit dem Raketenwerfer nicht aus dem Fenster gucken kann, das wär geil What the fuck? Alter, an ihr ruf ihn Nein Wieso springt man hier so? Oh mein WarRide Nice Nice Bye, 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 bye Dein Liebeses Leben Ich würde ja gerne Richtiger Pisser, man Hauptsache, er schießt mir wirklich vor dem WarRide die Reifen kaputt Ich dachte, so assi ist er nicht, aber na, ist es eben Deko Das sagt der Typ, der schon mit der Granate hat, auf mich gewartet hat, Alter Nein, hatte ich nicht Erstens, nachdem du mich abgeballert hast Hä, du hast dein C4 schon draußen gehabt Nein, hatte ich echt nicht Oder whatever, du hattest Ich hänge hier Please, Cap Cap ist so ein Bastard Alter, Deko, du bist nicht besser, kein bisschen Hä, er quillt uns genau vor dem Punkt, Alter Ey, nicht ne Falle, du bringst mich beim WarRide um Genauso wie schön Schon wieder Deko, Mann Ey, was hat man für scheiß Probleme, Mann Hey What the fuck? Alter, das kriegt Deko so heftig wieder Ja genau, fokussier den Hass auf den Arschloch, Alter Und Sackstreichel deinen... Fokussier den Hass auf Deko Du weißt wohl nix Nein, er ist noch durchgekommen So ein Sackstreichel, ob ich da jetzt reinfahre, Alter Das wär so geil Ich liebe es Oh, ist wirklich schön ein Krolliger Tag I don't see no... So, endlich hab ich den WarRide geschafft I don't see nobody So wie das It's not good for me Du ein Bastard Ey, wieder genau vor dem Punkt Du hast es aber richtig gesehen, oder? Wie du so langsam angehalten bist und dann... Und er wartet da immer noch, willst du mich ficken, Alter? Ja, das musst du so wie Apo sagen, sonst zählt das nicht Ey, ich kann nicht mehr was machen, Alter! Willst du mich ficken? Willst du mich ficken? What the fuck? Wow, was geht denn hier ab, Mann? Hallo, Freunde Wieder so typisch Kev, Alter Nein! Was? Er kann bei den Bremsspuren nicht schießen! Wuhuhu! Alter! Ich konnte, als ich auf den Bremsspuren stand, nicht schießen! Nein! Deko, tschau! Nein, ich bin auch weg! Ja! Ja! Hahaha! Marvin! Ey, Deko ist jetzt richtig aggro! Wazier dich! Wazier dich! Wazier dich! Wazier dich! Vielleicht werd ich euch auch trollen! Wollte ich noch töten, hat leider nicht geklappt! Hahaha! Ist das geil! Ich feier das! Oh, GTA gehört mal ein bisschen troll und gute Laune dazu! Ja! Ja! Der Deko bekommt wieder am meisten ins Gesicht! Ja! Ja! Ich würd sagen, Deko hat's eigentlich auch verdient! Der ist der einzige, der die ganze Zeit trollt! Du kriegst auch noch einen drauf, Kev! Hahaha! Ich will gar nicht wissen, wie sehr... Oh, scheiße! Ja! Wie sehr Deko inhaltlich brennt, wenn ich sage... Du verdient den! Hahaha! So, für Deko haben wir jetzt Feuerwerk! Ey, er wartet hier! Ich seh das doch! Ich seh das doch! Hä, warum hat er sich getötet, Alter? Jaaa! Lauf in! Lauf in den Punkt, Junge! Wuhu! Nein! Scheiße! Seid ihr da echt hochgelaufen? Was? Zieh dich! Gib dir nicht den Schub! Ey, Marvin hat den lieber gekillt, Alter! Nein! Jump! Wuhu! Nein! Ohne Reifen! Scheiße! Alter! Scheiße! Da kann man einfach nicht... Ey, ihr seid da... Ihr seid nur Spastis, Alter! Hauptsache, ihr fahrt immer vor! Ihr seid... Wartet an irgendeinem... Genau vor irgendeinem Punkt! Und schießt... Vor allem, ihr seid ja... Oh Gott, ey! Ihr seid solche Spastis, Alter! Ihr könnt... Nein, hinter dir ist Cap! Pass auf, Cap auf! Nein! Ich hatte ihn doch! Ich hatte ihn doch! Mann! Hi, Deko! Nicht über meine Leiche fahren! Das ist verboten! Ey, ich hatte ihn doch, Marvin! Los, ihr habt ihn... Weg! Als ob du weg bist! Huhuhuhu! Jump! Stört Deko, Mann! Ah! Deko ist jetzt nicht so weit sitzen! Ja! Nein! Direkt vorm Punkt! Da ist er doch wieder! Nein, ich lasse... Ich lasse es wieder! Leute! Weil... Deko sind einfach sofort... Was? Nein! Direkt nicht! Sofort verloren, sobald man Deko vertraut! Ey, hau! Hä? Hauptsache, du hast mich nicht in die Reife geschossen und ich runtergeflogen bin, Alter! Und legst einen Haft vom Bild! Ja, du hast sofort verloren, sobald man Deko vertraut! Ja, Mann! Du hast damit angefangen! Du kriegst gerade deine eigene Medizin! Ich hoffe, sie schmeckt gut! So, ich respawne mal! Hey, ich respawne, hey! Schnell weg, bevor Deko schießen kann! Huuu! War beastig! Nein! Ich hab den Punkt nicht gekriegt in der Luft! Nein! Nein! Scheiße! Nein! Ich bin auch zurück! Ja! Ich hab den Punkt aber nicht gekriegt! Nicht? Nein, ich bin nicht! Ich bin durchgeflogen, aber offenbar zu hoch! Looooooool! Alter, das war eine mega Treufolge! Ich hab keine Annäherungsminen mehr! Fuck! Ja, wenn man die verschwendet, Senior, dann ist das halt so! Huh! Nein! Alter! Einmal gedreht! Der dreht! Der dreht! Der dreht! Hier! Schluck! Nimm das! Nimm das! Ja! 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 Nein! Dekoswrack hat mich aufgehalten! Das gibt's noch nicht! Ja! Mein Reifen ist richtig im Arsch! Aber egal! Ich mach so weiter! Ich mach so weiter! Ich hole dich Marvin! Ich pliege dich, Alter! Ich pliege dich! So war mein Name Geronimo ist scheiße! Reifen geplatzt! Deko! Meine auch! Meine auch! Nein! Das ist das Ziel! Meine Reifen sind zu kaputt! Nein! Meine Reifen sind schon kaputt! Loll! Die gehen noch! Wenn ist echt das Ziel! Vor! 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 Ja! Ja! Oh Mann! Es tut mir fast schon ein bisschen leid, Viko! Es tut mir fast ein bisschen... Ja, ich bin das gewohnt! Ich werde immer weiß! Wie ich im Ziel gestolpert bin! Man merkt immer, wenn Viko richtig sauer ist, wenn er statt Kevin sagt! Dann ist er schnell übertreten! Ich glaube, in der nächsten Folge konzentriere ich mich ein bisschen auf Marvin, oder in der nächsten Runde, deswegen sehen wir uns in einer Sekunde! Bis gleich! Bis gleich! Weiter geht es, Leute! Nach diesem fantastischen Troll mit Completely Distorted! Keine Ahnung, was das sein soll! Eine Torte und Dishonored davor! Ich weiß es nicht! Ob ich weiß! Also! Ich sag jetzt mal weiter! Es gilt eine Zeit zu schlagen! Nämlich 4,45! Elf und ein paar zerquetschte Kilometer! Okay! Wollen wir mal Try haben, oder wollt ihr wieder ballern? Das ist die Frage! Ich würde sagen, die Challenge nehmen wir an! 4,45! Aber Deko sagt doch nichts! Ich habe auch Angst vor Deko! Nein! Ey Junge! Ich habe aus Versehen! Ich habe aus Versehen 2 gedrückt an 5! Oh Mann! So beginnt das hier! Aber wir können das Windschatten dann grabben! Ja und Deko war! Oh Vorsicht! Ich bin über dir! Oh sorry! Deko war? Was? Weil Deko hat kein Körperboost gemacht! Ich habe ihn überholt! Achso! Oh! Er schießt! Er schießt! Er füfft! Wann zieh dich! Wann zieh dich! Leute! Geht doch jetzt endlich! Ja! Ich habe Deko erschafft! Trophäe geschlagen! Sag ich nur! Ich will auch noch! Ich könnte jetzt ja eine Annäherungsmine werfen, wenn das wäre... Er schießt! Er schießt wirklich! Nein! Hör auf! Hör auf! Hör auf! Ich schieß aber nur mit der One-Shot-Pistole! Aber du führst mich die ganze Zeit fast! Ich sehe die neben mir einschlagen! Hey! Ich habe ihn getroffen! Haha! Hinter der Reifen weg! Hey! Jetzt ist der Reifen weg! Hey! Ich schieß mit der One-Shot-Pistole, du Fotze! Ja! Reifen ist Reifen, oder? Haha! Nein! Nein! Reifen ist Reifen! Und wir sind wieder drin! Huuuuhu! Vor dem Punkt ist das dein Ernst? Hör auf! Hör auf! Ich kämpf bist du über das Ding! Die sollte eigentlich auf Marvin gehen! Das tut mir leid! Oh fuck! Ich start jetzt wieder am Start! Hör auf! Hör auf! 45! Ich respawne direkt! Ich respawne! Was? Das war der erste Punkt! Das sollte auf Marvin gehen! Das war doch vor mir! Lass mich in Ruhe, Alter! Ey! What the fuck! Was? Durch mein... Durch mein Drängel! Wir sind drauf geflogen! Haha! Pura Skill! Please! Pura Skill! Oder übisches Glück, Alter! Hahaha! What the fuck! Was zum Glück war's? Ist das geil! Okay! Deko bist gleich wieder bei mir! Ich hab diesen Ballride einfach nicht! Hahaha! Was für ein Glück Kev hatte! Hahaha! Please! Und Deko was für ein Pechner hatte, Alter! Oh! Ey! Ich hab das Gefühl, ich krieg das in den nächsten Folgen wieder von Deko! Ich hoffe auch! Oh fuck! Oh! Bist beide wieder, Alter! Nein! Wie fahr ich denn? Aber Deko, du musst der Fairnesshaber sagen, du hast angefangen zu schießen, ne? Mit ner Einschusspistole! Ja, ich hatte auch mal eine Explosionsbombe! Ja, hallo! Schießende schießen, ne? Eine Explosionsbombe! Dann kommt Marvin mit der Empyre an, Alter! Und dann kommt Kev mit C4 an! Also wir haben alle Waffen benutzt, Alter! Das ist ja nur... Ja! Genau! Und es war auch ne Einschussbombe, halt sozusagen, ne? Ja, okay! Wir werfen halt einfach Giftguards und... Und, äh... Ich hab keine Ahnung welche Länder! Hallo! Angriff ist Angriff! Hallo! Wie kommts denn? Wenn du den... Wenn du den Präsidenten jetzt mit der Haftbombe weg sprengst oder mit der Pistole umbringst, ne? Ne, das stimmt allerdings! Wenn du jetzt Menschen umbringst mit ner Pistole oder mit Giftgas, ist auch unbeschieden! Ja, aber Tod ist Tod, Alter! Angriff ist Angriff! Hauptsache, okay Marvin, Tod ist Tod! Ui! Heißt das, wenn du eine Leiche schändest, ist egal, weil Tod ist Tod? Was? Ja, Tod bleibt ja Tod! Das ist so eine Frage, Alter! Ich... Ey, ich wollte nur wissen, wo deine Prioritäten sind und ob du Leichenschänder bist! Alter Deko, ich fahr im... Ich fahr auf und wieder so scheiße! Dürfst du gleich bei mir sein! So! Du hast den Warrant auch First Strike geschafft, oder? Nein! Ja! Okay! Oh shit! Ich wurde immer richtig weggeschleudert! Voll verkackt! Oh, wie kacke! Ich werde die Zeit nicht schaffen! Hören Sie! Ich werde die Zeit nicht schaffen! Ich habe gerade verkackt, weil ich an einem Punkt vorbeigeflogen bin! Oh, ich wäre fast in so ein LKW reingelaufen! Reingelaufen! GG! Achso! Fuck! Jetzt flieg ich besser! Nein! So, Deko, kommen sie! Okay, ich hab's! Uh! Nein! Nicht rüber! Nicht rüber! Nicht rüber! Scheiße! Rüber! Okay, go, go, go! Kommen sie! Kommen sie! Hä? Zieh dich! Wo genau du mich ficken willst! Hä? Oh scheiße! Meiner ist aber ausgeschwiegen! Hobs, ich bin einmal nett! Deko, no trust at all! Alter GG! Ah ne, Jungs! Ausgefallen! LOL! Ich habe den Punkt nicht bekommen! LOL! Oh, ich bin einfach dran vorbeigefahren! Ich dachte, ich hätte ihn auch nicht bekommen! Oh Mann! Oh Mann! Oh, das war extrem schlecht! Ich will, dass die Passanten in dich reinfahren! Ich mach die richtig aggressiv gerade! Alter, wie schnell ist die Deko? Ich habe es geahnt! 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 Ist doch klar, Kev! Ist doch klar! Aber! Diese herzhafte Lache, ne? Digga, weil das ein mieser Evil-Plan war! Ich habe die Haftbombe an einem Auto hinter mir platziert! Ah, das hat funktioniert? An einem PKW! Und habe die in Luft gesprengt als Kev da war! Das ist aber wirklich Evil-Kniebel! Also wir hätten jetzt eigentlich die Map abschließen müssen! Genau jetzt! Wir haben mich auch ein bisschen gefreut! Wir haben jetzt schon verkackt! Ey, mal zieh dich! Warte mal, ich muss mal kurz was machen! Deko, kommt nicht vorbei! Ja, ich kann es schaffen! Ich würde sagen, 4,45 haben wir schon mal nicht! Ja, ne, das ist so! Definitiv nicht! Okay, fairer Looping! Und Jump! Fairer Looping! Weiter geht's! Nice! Hopp und Gruppe! Wow! Was der fuck? Ich habe Bombe Deko! Wo? Deko landet natürlich wieder aus dem Rücken! Ja! Loll! Kommt noch eine Art War-Ride? Ich bin gerade durch dich durchgefahren! Serious? Bis jetzt noch kein Looping kam gerade! Oh fuck! Ich habe nämlich einen LKW! Nein! Loll, ich kriege den Punkt nicht! Ich hoffe, ich schaffe das mit dem LKW! DG! Ganz ehrlich Deko! Lass mal Autos tauschen! Lass mal Autos tauschen! Wow! Lass mal Autos tauschen! Ja, das will ich doch machen! Aber das muss in dein Auto! Steig aus! Was? Dann passt es aber nicht mehr, kid! Hieß dich! Ah, ist das Ziel! Fast! Diese Looping kenn ich aber! Oh, da kommt das Ziel und ich rutsch den kompletten Berg runter! Das war ein Spaß, aber der Troll hat funktioniert! Deko rutschen als ich kurz schlä... Das ist wirklich das Ziel! Fast! Oh mein Gott! Schaff ich das! LKW Looping! Wuuuuh! Wuuuuh! Das ist wirklich Badass, Alter! What the fuck! Nein! Ich habe Deko einen Schubs gegeben! Er schafft es! Wow! Kannst du dich mal annähernd zum Ding hin, Alter! Alter, den Schatten kann ich aber! Oh, ich habe nur eine Rohrbombe! Rohrbombe auf Deko! Hopp! Wow! Okay, haben wir! Ey, warum drehe ich mich hier? Ich schaff's! Ich schaff's! Ich schaff's! Ich hab dich gescheiße! Ich hab dich geschubst! So! Okay, weiter geht's! Jetzt war ich mit dem Anhänger, oder was? Mit dem Ziel, ihr Foxen! Nein! Oh nein! Hier komm ich doch niemals hoch! Muss man echt hoch? Marvin, ich helfe dir! Das wird Bro-Action! Do it! Loil! Marvin, bist du behindert, Alter? Nein! Also den Looping hab ich hinbekommen mit dem, aber... Nein! Warum machst du das? Cam, spreng ihn weg, bitte! Nein, ich muss respawnen! Ich helfe dir von Marvin! Ich helfe dir von Marvin! Nein! Marvin, nein! Ich wollte dir von hinten helfen! Von hinten helfen? So! Ja, drücken! Achso, okay! Wollte ich was reindrücken? Ey, Junge, du bist so ein Arschloch, Alter! Ey, ich hab mein... Hast du dir aber nicht helfen lassen! Ich hab mein Looping gemacht mit dem LKW, alles andere ist mir wehnt! Bist du jetzt oben, Marvin? Ne, noch nicht! Aber... Dann wird's spannend! Dann wird's spannend, Alter! Es wird spannend! Nicht wirklich! Oh, ich komm nicht drauf, Kev, ich komm nicht drauf! Dreckige Lüge, ich seh das noch! Tare! So, aber diese Map... War ganz nett! Da kam mir etwas bekannt vor, aber jetzt noch mal ein bisschen aufgefresh mit dem LKW! Wenn's euch gefallen hat! Daumen nach oben! Ich komm! Reingehaut! Macht's gut, Leute! Ciao, ciao! Das Karma wziio! We